Hey, Wirt! Wer spielt denn hier in deiner Kneipe so merkwürdig auf der Geige? Ein Gast, ein Fremder, oben im Zimmer. So ein Kerl mit Teufelsaugen. Der spielt, wie ich's noch nie gehört habe. Wie heißt denn der Fremde? Frag den Herrn am Nebentisch hier. Der ist heute Nachmittag mit ihm angekommen. Sagt uns, Herr, wer ist denn dieser fremde Geiger? Das wisst ihr nicht? Nein. Das hört ihr nicht? Nein, Herr. Wir sind einfache Leute vom Land. Und eure Welt ist klein. Aber die große Welt kennt ihn. Verehrt ihn. Betet ihn an. Ihn, den größten Geiger aller Zeiten. Paganini. Paganini? Niccolo Paganini. Morgen gibt er ein Konzert in Lucca. Alles ist ausverkauft. Jeder will den Teufelsgeiger hören. Paganini farà sentire il suo violino. Ein Teufelsgeiger ist er? Nehmt 5 Unzen Leidenschaft, 3 Unzen Genie, einen Fingerhut voll Wahnsinn und einen Tropfen Teufelsfugen. Das ist Paganini. Er behext die Leute. Nur wenn er spielt. Sonst ist er ein leichter Geselle, der allen Frauen den Kopf verdreht. Aber wenn er spielt, ist er ein Teufel. Da, da, hört es euch an. Aufgehört. Ich muss zu ihm. Vielleicht hat er Befehle für mich. Denn ich bin sein Impresario. Bratucci ist mein Name. Addio. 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 Habt ihr das gehört? Er behext die Leute. Er wird unseren Frauen mit seinem Teufelsspuk die Köpfe verdrehen. Ach, Unsinn. Der kümmert sich überhaupt nicht um Frauen, wie ihr sie habt und fährt morgen weiter nach Lucca. Der muss noch heute Abend aus unserem Ort. Dafür werden wir sorgen. Wir lassen uns unsere Weiber nicht verhexen von einem Teufelsgeiger. Nein, die Köpfe lassen wir nicht. Abergläubisches Volk. Wenn man da mal ein bisschen vom Teufel redet, glauben Sie, der Leibhaftige wäre schon persönlich da. Es klopft. Wer zum Teufel klopft denn an einer Gasthaustüre? Da kommt man doch einfach herein. Herein! Wieder ein Fremder? Warum klopfen Sie denn an? Ein Marchese Giacomo Pimpinelli, Kammervorsteher der Fürstin Maria Anna Elisa von Lucca, ist da so gewöhnt. Tja. Ein Marchese? Oh, welche Ehre. Womit kann ich dienen? Mit einem kleinen Imbiss für 20 Personen. 20 Personen? Fürstin Anna Elisa jagt höchstpersönlich in den umliegenden Revieren und gedenkt hier einzukehren. Tja. Oh, welche Gnade! Wann ist die Fürstin zu erwarten, Exzellenz? Hoheit ist mit ihrem Gefolge bereits vor diesem Gasthaus angekommen. Also besorge ihr den Imbiss. Ich muss wieder hinaus, um Hoheit Meldung zu machen. Tja. Ist alles in Ordnung? Alles, Hoheit. Gut, dann werden wir hier rasten, bis mein Gatte, der Fürst, ebenfalls eintrifft. Der Fürst könnte aber länger ausbleiben, denn möglicherweise hat er sich auf der Jagd verritten und ein längeres Verweilen in dieser elenden Kneipe halte ich unmöglich für die Schwester Napoleons. Für die Schwester Napoleons ist nichts unmöglich, Pimpinelli. Aber wo bleibt die Etikette? Mein lieber Freund, ich halte viel auf Etikette. Ich liebe Prunk, ich liebe Glanz und Brot. Ich freue mich, wenn ich in blendender Toilette mich sonnender begrüßt an meiner Haut. Ich folge vom Balkon den glitzernden Paraden und halt auf militärisch strengen Zwang. Ich liebe Balpari, lieb Jagd und Viruccione. Ich liebe Feste, glänzenden Empfang. Mit
mit einem Wort, ich liebe meinen Hof. Pimpinelli? Hoheit befehlen? Mit wem hat sich denn mein Gatte auf der Jagd verirrt? Oh, pardon, ich verstehe nicht. Ist es nicht Bella Giretti, die prima Ballerina meiner Oper? Oh, Hoheit, gewiss nur ein Zufall. Ich kenne diese Zufälle. Meine Ehe ist voll davon. Oh. Aber egal, soll er seinen Spaß haben. Unsere Wege haben sich längst getrennt. Gehen wir auch ins Haus. Tja. Halt, was ist das? Ich halte das für Geigenspiel, Hoheit. Es kommt da oben aus dem Balkonzimmer. Tja. Was muss das für ein Mensch sein, der so Geige spielen kann? Er scheint mit zwei Händen zu spielen. Ich möchte wissen, wer das ist. Gehen Sie, Pimpinelli, und fragen Sie. Ich warte so lange hier draußen. Erkälten Sie sich nicht, Hoheit. Die Sonne geht unter. Und ein Stern geht auf. Die Dorfbewohner? Was soll diese Empörung? Hier im Gasthaus wohnt dieser Teufelsgeiger. Er hat aufgehört zu spielen. Die Balkontüre geht auf. Das ist er. Er kommt heraus. Wie blass er ist. Unheimlich. Wie der Teufel. Ich danke euch, liebe Leute, für die Ovation. Es ist schön, dass ihr den Künstler ehrt. Und ich will, dass ihr auf Paganinis Wohl ein Glas Chianti trinkt. Er kommt herunter. Er lädt uns zu einem Glas Chianti ein. Ein feiner Mann. Ein nobler Mann. Ein schöner. Und den wollt ihr aus unserem Ort verjagen? Hier bringe ich euch ein Fässchen Chianti-Wein. Oh. Holt euch die Becher. Mein Gast, der Geiger Paganini, lädt euch alle ein. Und trinkt mit. Paganini. Evviva. Den ersten Becher. Den edlen Spender. Nein. Den ersten Becher unserem Heimatlande, dem schönen Italien. Schönes Italien, erst gedenk ich dein, bringe den Becher dir verboten Wein. Genua du, ich trinke dir zu, bleibe für immer dein liebender Sohn. Gab's mir das Leben, will dir geben meine Sohn. Göttliche Kunst, die zweite Glas gilt dir, himmlische Freude schenkst du uns schon hier. Lob dir und preis, ich liebe dich heiß, dir hab ich Herz und Seele geweiht, halte die Treue dir in Ewigkeit. Reizender Frauen, lasst euch versingen, euch sei mein Lied, lieblicher klingen. Wer könnt euch vergessen, fröhlich beim Weine? Wer ruft nicht besessen, wie war die Weine? Selige Wunden schenkt das Weib nur allein. Aus ihrem Brunnen fließt uns Freude und Wein. Wie es auf der Welt schon geht, alles ums Weib sich dreht. Nimm dich in Acht, steh auf der Wacht, bring ihre Macht der Töne. Schöner glüht mein Herz ganz allein. Mein Leben ist ein Lied, Freud und Leid daraus erblüht. Fühlt die Seele mir, mach froh mein Gemüt. Wenn's auch nicht immer geil lustig klingt,
manches wem ein Lied oft bringt, mach ich keinen Pimperling mehr draus, leg das Schicksal immer den Lebenslauf, nimm ich meine Fiedel her und spiel mir auf. Spiele mir auf, spiele mir auf, ich spiel mir auf. Es ist gut. Nun geht, nehmt den Chianti mit und trinkt weiter auf mein Wohl. Wenn das die ganze Teufelei ist, da habe ich nichts dagegen. Und Sie, Madame, Sie bleiben noch? Pardon, Sie gehören bestimmt nicht in diese kleine Ortschaft. Nein, aber ich danke dem Zufall, der mich in diesen Ort führte und Ihr Spiel hören ließ. Ihr Lob macht mich stolz, Madame. So jung noch. Und schon ein großer Meister. Jung wohl, aber Meister nur Paganini. Niccolo Paganini. Der Zauberer, der Hexenmeister. Betüre drum ins Herz mir euer Spiel. Ihr macht mich stolz und glücklich. Lang eine seltsamer Zauber drin, es klang, als käm's aus Ammons Film. Wenn ich spiel, seh ich der Bämmel reigen, das tiefe Schweigen. Meine Seele schwingt sich auf zum Himmel und mich versinkt die Welt. Was ich denke, was ich fühle, höchstes Glück und tiefstes Leid, ob ich je in Schmerzen wühle, ob ich weg in Seligkeit, ob mein Sehnsucht ich begehre nach der liebsten roten Mond, wenn ich Ich habe soeben eine entsetzliche Nachricht bekommen. Ich will jetzt nichts Entsetzliches hören. Sie müssen es hören. Man hat unser Konzert in Lucca verboten. Verboten? Ja, ja.
weil ihr erstens ein Ketzer seid und zweitens ein Mann wegen einer Frau im Duell erstochen habt. Verleumdung, elende Verleumdung. Das Verbot kann nur ein Irrtum sein. Nun gut, dann spiele ich eben nicht in Lucca. Aber Maestro, der Saal ist doch ausverkauft. Das ist mir egal. Ich reiße mich nicht darum, in einer Stadt zu spielen, die mein Konzert verboten hat. Was sagen Sie dazu, Madame? Das Verbot wird aufgehoben werden. Nehmen Sie Audienz bei der Fürstin. Ich spiele nicht mehr in Lucca. Wenn man Niccolo Paganini nicht hören will, verzichte ich auf dieses Nest samt einer lächerlichen Fürstin. Aber Meister, alle Karten sind doch verkauft. Ich bin erledigt auf die Opinion. Ich komme nicht Und du wirst doch spielen, Niccolo Paganini, für mich, für deine lächerliche Fürstin. Feuersglut lodert heiß in meinem Blut, ich kam in Korsika zur Welt. Rasch entbrannt bin ich außer Rand und Band, ein Regiment im Zaum mich hält. Wenn der Kampf um die Liebe geht, frag ich nicht, was daraus entsteht. Das Gastzimmer bitten. Es ist angerichtet und die Jagdgesellschaft wartet. Tja. Und was ist serviert? Risotto, Spaghetti und Salati. Es wird Hoheit nicht schmecken. Ganz gewöhnliche Landkost, ja. Die wird mir ungewöhnlich schmecken. Gehen wir. Das heißt, holen Sie mir mein Halstuch dort vom Zaun und dann kommen Sie nach. Sofort, Hoheit. Wie Hoheit befehlen. Immer diese Lauferei bei den Weibern, Frauen, Damen, überall vergessen Sie etwas. Alles lassen Sie liegen. Ach ja, da ist ja der Schal. Wie der duftet. Nach Weiblichkeit. Das ist ja mein Lieblingsparfum. Donna Femina Speciale. Sehr schön. Bella, Bella, Bella. Können Sie dann auch nach rückwärts sehen, dass Sie mich rufen, Pimpinelli? Oh, bin ich jetzt erschrocken. Was bin ich erschrocken, tja. Ich meinte aber natürlich das Halstuch mit Bella. Und nun pirscht sich eine noch schönere Bella heran. Bella Giretti, ich begrüße Sie. Wo kommen Sie eigentlich her? Ich hatte mich mit dem Fürsten auf der Jagd verirrt. Und zuletzt habe ich ihn auch noch verloren. So, ganz zufällig. Nein, ganz absichtlich. Eine Bella Giretti bekommt auch der Fürst Felice nicht so leicht. Ach, Bella, wissen Sie, was soll Ihnen dieser Fürst? Er kann sie zu seiner Geliebten machen, ich aber zu einer Königin. Nicht möglich. Zur Königin meines Herzens, welche sich Ihnen hiermit wieder einmal zu Füßen lege. Gibt es eigentlich in Lucca eine Frau, der Sie Ihr Herz noch nicht zu Füßen gelegt haben? Kaum, tja. Ja, schämen Sie sich denn gar nicht? Nein. Ha,
Haben Sie kein Interesse für etwas anderes als für Frauen? Nein. Niemals habe ich mich interessiert für Kunst und Literatur. Nur für Frauen bin ich enflammiert, bin Don Juan von Natur. Dort, wo Küsse man tauscht, wo von Seide es rauscht, ha, beim Ballett und auch beim Chor bin ich Matador. Mit den Frauen auf Tour und du, jede fliegt mir nur so zu, werf auf eine ich den Siegerblick, bin gleich mir Liebesglück. Mit den Frauen auf Tour und du, jede Nacht ein Rendezvous, ja, ich mache halt Eroberung, weil schön ich bin und jung. Käm ein Mann wie sie so interessant, so schön gebaut wie Apoll, ein Verführer, keck und elegant, auf den die Frauen wie toll. Käm ein solcher zu mir, öffne dich sehnend die Tür, streck die Arme nach ihm aus und wirf ihn ganz sanft hinaus. Mit den Frauen auf Udo, jeder fliegt ihm nur so zu. Werf auf eine ich den Siegerblick, bin gleich mir Liebesglück. Mit den Frauen. Was die Liebe betrifft, sind Sie ganz meiner Meinung. Es kommt aber immer auf den Partner an, mein lieber Pimpinelli. Oh, ich bin ein idealer Partner. So. Maestro, lieber Maestro. Da kommen Leute aus dem Gasthaus. Das ist dieser Impresario mit seinem Geiger und wahrhaftig unsere Fürstin Anna Elisa, tja. Interessant sieht dieser Geiger aus. Sollte sich die Fürstin für ihn interessieren? Für den scheinen sich alle Frauen zu interessieren. Aber kommen Sie, Bella, ich werde gleich die Bevölkerung hier zur Begrüßung der Fürstin mobil machen. Wenn dieser Musikant erst weiß, wer die Dame eigentlich ist, wird er sie schnell empfehlen. Maestro, Maestro, verzichten Sie nicht auf das Konzert in Lucca. Das Konzert ist mir egal. Aber dass ich vorhin einfach so von Ihnen davongelaufen bin, Madame, darüber könnte ich mir die Haare ausraufen. Bitte nicht, Maestro, bitte nicht. Die Haare gehören zum Geschäft. Ich verzeihe Ihnen auch so. Ihre Erregung war verständlich. Werden wir in Lucca spielen, Maestro? Lass mich in Ruhe und verschwinde. Also kein Konzert, schade. Paganini farà sentire il suo violino. Perduto, caputo. Sie spielen also wirklich nicht in Lucca? Nein. Es tut mir auch gar nicht leid um dieses Konzert, sondern um etwas ganz anderes. Um Sie. Um mich? Ja, dass ich Sie nicht mehr sehen soll, darum tut es mir leid. Denn Sie klingen mir im Herzen wie eine Liebesmelodie. So rasch, Maestro? Ich liebe gleich oder nie. Und wenn ich auch morgen in Lucca nicht spiele, einen Erfolg werde ich doch haben. Einen anderen, süßeren. Ich werde die schönste Frau von Lucca küssen. Morgen in Lucca? Nein, heute hier. Was wollen die Leute? Zum Teufel, schon wieder eine Ovation? Es sieht so aus. Thank you.
Einhorn. Zwei Hörner, das ist der Fürst, tja. Die Jagd war gut. Allein das schönste Wild entwich. Anna Elisa, verzeih, du warst mir plötzlich, du warst verschwunden. Wer ist der Herr? Niccolò Paganini. Paganini. Der morgen ein Konzert in Lucchini. Er gibt es nicht. Ich habe es verboten. Wir haben es verboten. Ein Abenteurer spielt nicht an meinem Hof. Felice, wie kannst du? Oh, bemüht euch nicht. Niccolò Paganini spielt nur dort, wo er willkommen ist. Ich gehe nach Florenz. Euch dank ich, hohe Frau, für eure Güte. Will Missgunst rau den Künstler kränken, wird's nie so tief zu Herzen gehen. Wenn edle Frauen sein Gedenken und schützen ihn zur Seite ist bereit. Bewirtet auch die guten Leute hier. Anna Elisa, deinen Arm bitte. Komm. Einen Augenblick. Ich komme nach. Besorge einen Wagen, Bartucci. Wir fahren auch nach Lucca. Und nicht spielen. Alles war schon ausverkauft. Oh, wie Misere. Einmal noch möchte ich dich sehen, du schönes Weib, voll Glut und süßem Reiz. Warum gibt's so viel? Frag dich nicht wie nach deinem Rang.
Sie dürfen nicht, Sie müssen in Lucca spielen. In Lucca niemals. Auch nicht für mich? Für Sie alles. Paganini. Anna Elisa. Was stolz sein Mund verschweigt, in deinen Augen lese ich, dass sich dein Herz geneigt. In deinen Augen lese ich, was war, was wird, was ist. Sind wir in Lucca. Eine schöne Stadt, eine reiche Stadt. Paganini als Günstling der Fürstin ist Direktor des fürstlichen Opernhauses. Aber wir sind schon zu lange hier, Maestro. Viel zu lange. Die Welt erwartet uns. Zunächst erwartet mich heute Abend ein Konzert hier im fürstlichen Schloss, mein lieber Bartucci. Konzert, sagt er, und die Fürstin meint er. Wie? Verzeihung, ich habe nichts gesagt, Maestro. Wenigstens nichts von Bedeutung. Wie sehe ich aus, Bartucci? Faszinierend wie immer. Verzeihung. Aber wo wollen Sie hin, Maestro? Sie sollten sich doch etwas ausruhen. Paganini wird sich ausruhen, wenn er nicht mehr lebt. Jetzt gehe ich hinunter in die Festsäle. Festsäle. In das Spielzimmer wird er gehen.
Da treibt sich ja immer diese ganze Hofbagage herum und verspielt das Geld des Volkes. Verzeihung. Signore Paganini, Sie kommen zu einem kleinen Spielchen? Wenn mich strahlende Frauenaugen dazu auffordern, kann ich nicht Nein sagen. Hier ist noch ein Platz am Spieltisch. Gerade mir gegenüber, Signor Paganini. Ich bin gespannt auf Ihr Glück im Spiel. Mit der Liebe und der Geige haben Sie ja nicht zu klagen, wie man weiß, tja. Ein Marchese Pimpinelli versteht sich zumindestens auch auf die Liebe. Oh, wer hat Ihnen das gesagt? Das sagen mir die leuchtenden Augen von Signorina Bella Giretti und ihre Stimme. Oh. Wenn keine Liebe wär, gäb's keine Tränen. Wenn's keine Liebe gäb, gäb's auch kein Sinn. Raubt uns den Schlummer. Doch wenn die Liebe nicht wär, voll süßer Bangigkeit, dann gäb's auf Erden keine Seligkeit. Die Karten narren mich, ich spiel nicht weiter. Noch einen Coup, einen Coup, einen Coup. Abene, Caro Ass, noch 10 Dukaten. Ich nehme an. Wie steht's mit der Revanche? Habt ihr zurück gewonnen? Im Gegenteil, das Doppelte verloren. Hier Ihre Karte. Ich gebe es auf. Ein Mann wie Sie sitzt nie auf Caro Ass. Hört's, Dame allein, kann Ihre Rettung sein. Auf Dame, mein letztes Geld. Schwarz. Rot. Schon wieder verloren. Und kein Geld mehr, das ist nicht heiter. Ich spiele weiter, ich setze meine Geige ein. Nein, nein! Meine Stradivari gegen 100 Dukaten. Es gilt. Gilt es? Es gilt. Herzdame ist an allem schuld. Zu solchem Pech gehört Geduld. Dem Spielerglück soll man nicht trauen. Sie haben eben zu viel Glück, meine Frau. Die Damen, ja, die sind es, die ihnen mehr bedeuten. Als Glück im Spiel, das Gold es lockt. Allein viel heißer lockt das Silberlachen einer Frau. Im Spiel war einst mein höchstes Ziel, eh ich den Zauber schöner Augen noch so recht gekannt. Allein das Glück im Spiel bedeutet mir nicht viel, seit manche Schöne mir die Seele
Es brennt in der Hand, ist nur ein Ding für Spiel und Scherz. Fort mit dem Gold, was soll mir der Tand? Tausch ich dafür ein Frauen? Herzeleid raubt uns den Schlummer. Da wenn ich nicht wär, voll süßer Bangigkeit, dann gibt's auf Erden keines Höchstes. Meine Herrschaften, man ist beim Spiel. Ganz recht, mein Fürst. Nun, Maestro Paganini, haben Sie die Bank gesprengt? Nein, Hoheit, alles verloren. Oh, tja, auf allen Gebieten kann man nicht Meister sein. Und was ist die nächste Neuheit unseres Theaters? Maestro, Hofkapellmeister und Direktor? Faniska, die neue Oper von Cherubini. So. Und was tanzt unsere schöne Bella darin? Eine Tänzerin, die einen Mann liebt, der aber in den Armen einer anderen schmachtet, mein Fürst. Oh, sicher eine interessante Rolle. Davon müssen Sie mir unbedingt erzählen. Darf ich um Ihren Arm bitten? Oh, Hoheit. Oder hält Sie hier jemand zurück? Nein, Hoheit. Nein, nein. Na also dann, meine Herrschaften, bis später. Ja. Das war ein Blick, Maestro Paganini. Auf Sie, Pimpinelli? Nein, auf Sie. Auch die Bella scheint verrückt nach Ihnen zu sein. Was heißt scheint? Sie ist es. Alle Frauen sind verrückt nach Ihnen. Ihre Erfolge bei Frauen sind haarsträubend. Können Sie mir nicht Ihr Rezept verraten? Ich werde Sie fürstlich dafür bezahlen. Danke, danke. Geld reizt mich nicht. Aber vielleicht Ihre Geige, Ihre Stradivari, die Sie an mich verspielt haben. Ich lege sie in Ihre Hände zurück, wenn Sie mir einen guten Tipp geben, Maestro. Für dieses Honorar gerne. Also passen Sie auf. Ja. Um Frauen zu erobern, braucht man Geist, Schönheit und Glück. Ist Ihnen das klar? Nein. Was mache ich zum Beispiel, wenn eine Frau kommt, die ich erobern will? Nichts. Ja, und was sagt man zu ihr? Auch nichts. Man blickt sie nur faszinierend an. Oh, das kann ich gut. Dann geht man langsam auf sie zu und küsst sie einfach. Ganz einfach. Maestro, ich danke Ihnen. Gleich suche ich mir ein Mädchen, um daran Ihre Theorie auszuprobieren. Sicher kann ich Ihnen bald Erfolge berichten. Man geht auf ein Mädchen zu und küsst sie ganz einfach. Ganz einfach. Der arme Pimpinelli will lernen, wie man Frauen erobert. Für diese Kunst gibt es kein Rezept. Frauen geküsst, habe mich gefragt, ob es gestattet ist, dachte mir, nimm sie hier, küss sie nur, dazu sind sie ja hier. Ja, glaubt mir, Mina, mich die Liebe schwer. Ich liebe heiß, doch träume ich
nicht her. Bin ein Mann, nicht viel dran. Liebchen fein, ich andere. Pimpinelli, wie sehen Sie denn aus? Wie ein geschlagener Mann. Bitte stellen Sie sich vor, ich treffe eine unserer hübschen Zofen. Und natürlich will ich Ihr Rezept sofort ausprobieren. Ich gehe auf Sie zu, tue nichts, sage nichts und fasziniere Sie. Und? Als ich nun zu dem sieghaften Kuss ansetze, da gibt sie mir eine Ohrfeige. Hier, bitte, man sieht nur alle 10 Finger. Kleine Fehlschläge gibt es am Anfang immer. Na, hören Sie mal, das war aber kein Fehlschlag, der hat gesessen. Nur den Mut nicht sinken lassen, Marquise. Natürlich nicht. Bei der nächsten Frauensperson, die mir in den Weg kommt, da übe ich weiter. Davon würde ich abraten. Oh. Denn die nächste Dame ist die Fürstin. Meine Verehrung, Hoheit. Meister Paganini und Pimpinelli. Ich störe hoffentlich kein wichtiges Gespräch. Hoheit störe nie. Hoheit erfrischen stets das Auge, die Seele. Und jetzt bitte ich mich entschuldigen zu wollen. Haben Sie Arbeit, Pimpinelli? Und ob. Immer. Was machen Sie denn für wilde Augen? Ich fasziniere. Ich fasziniere. Ich fasziniere. Er ist fort, Elisa. Wir sind allein. Und du, sag, dass du mich liebst. Das weißt du doch. Ich muss es aber immer wieder hören. Ach, Niccolo, ich habe solche Angst, dich zu verlieren. Aber bin ich nicht nur deinetwegen in Lucca geblieben? Spiele ich nicht seit Monaten nur für dich? Warum bist du gestern nicht gekommen? Ich war ja bei dir, in Gedanken. Und habe dieses Lied für dich geschrieben. Ein Liebeslied für mich? Deinen süßen Rosenmund küss ich gern zu jeder Stund. Hab geküsst ihn heute Nacht, als ich im Traum dein gedacht. Und dein Mund hat mir erzählt, dass auch du mich hast erwählt.
das im Traum du mich erküsst und dein Herz mein eigen ist. Worte können es nicht sagen, was mir durch die Seele zieht, wie voll Glut dein Herz geschlagen, soll verraten dir mein Lied. Lass Geliebte uns vergessen, dass es eine Welt noch gibt. Der Text spricht mir aus dem Herzen. Aber aus Ihrem Herzen spricht die Lüge. Das war doch wieder Pimpinelli. Wenigstens spricht überhaupt etwas aus meinem Herzen. Sie, Pimpinelli, Sie. Und die schöne Bella Giardi. Die sollen uns hier nicht zusammen sehen, Niccolo. Ich werde mich umkleiden für den Abend. Und hier treffen wir uns nachher wieder. Adieu. Das kann man wohl sagen. Es pfeifen ja die Spatzen von den Dächern, wie sie mit dem Fürsten kokettieren. Tja. Und Sie? Sie kokettieren mit allen Frauen. Und das ist komisch. Wieso denn komisch, bitte? Weil Sie nie Erfolg dabei haben. Gehabt haben. Gehabt. In Zukunft werde ich Erfolg haben. Passen Sie auf. Sehen Sie mich an. Ich sage jetzt gar nichts mehr. Warum schielen Sie denn so? Psst. Was kommen Sie mir denn so nahe? Still. Ich fasziniere Sie. Wo denn? Überall. Tja, und jetzt kommt der selbstverständliche Kuss. Denken Sie. Au, schon wieder. Wieso schon wieder? Ich glaube, dieser Paganini hat mir ein völlig falsches Rezept gegeben. Ach so, Sie wollen Paganini nacheifern? Lächerlich. Bitte? Männer wie Sie haben nie Erfolg bei allen Frauen. Die sollen sich eine einzige suchen und heiraten. Ja, würden Sie mich denn heiraten? Ich meine, geohrfeigt haben Sie mich ja schon. Warum nicht? Sie sind so etwas wie mein Typ. Aber Sie müssten temperamentvoller sein. Bin ich? Haha. Wilder. Haha. Was glauben Sie, schöne Bella, wie wild ich sein kann? Alles kann ich sein. Bitte befehlen Sie nur. Meinen Launen müssen Sie dienen können und närrisch sein. Das ist meine Natur, närrisch. Oh, was bin ich närrisch, tja, tja. Launisch sind alle Frauen. Alle Frauen. Luftschlösser wollen sie bauen. Wollen sie bauen. Wünsche noch dies und das. Dies und das. Wissen noch selber nicht was. Sag, kleiner Teufel, du. Teufel, du. Wo drückt dich denn der Schuh? Denn der Schuh? Sag es mir ungeniert. Ungeniert? Habe schon manche kuriert. Einmal möcht ich was Närrisches tun. Sag mir, bist du dabei? Tanzen möchte ich und keine Nacht ruhen, selig und ohne Reue. Einmal möchte
Und was soll ich jetzt Närrisches für Sie tun, schöne Bella? Eilen Sie in den Park, steigen Sie in den Schwanenteich und holen Sie mir eine Wasserrose. Eine Rose aus dem Wasser? Nein, so närrisch bin ich nun wieder nicht. Aber ich werde Ihnen eine andere Rose aus dem Park heraufholen. Warten Sie eine kleine Weile, schöne Bella. Gleich bin ich wieder da. Der gute Pimpinelli. Wenn der in die Hände einer richtigen Frau kommt, könnte vielleicht noch ein Mann aus ihm werden. Allerdings so ein Mann wie Paganini wird er kaum. Ach, Paganini. Sie wünschen, schöne Bella? Maestro. Habe ich Sie erschreckt? Im Gegenteil, Maestro. Welche Frau wäre nicht erfreut in Ihrer Nähe? Und welcher Mann wäre nicht bezaubert von Ihrer Schönheit? Oh, Herr Hofkapellmeister, haben die Gnade, es zu bemerken? Ich dachte schon, Sie hätten nur Augen für eine andere, der Mann Liebeslieder schreibt. Diese Melodie? Woher wissen Sie? Sie spielten sie diese Nacht. Ich lauschte. Ihr Fenster war offen. Und Sie waren in meiner Nähe, Bella. Das hat mir die Inspiration gegeben für dieses Lied. Dann gib mir dieses Lied. Oder hat sie es schon? Nein, es ist hier. Hier sind die Noten. Schenk es mir. Ich muss es haben, weil ich dich liebe. Bella. Hier, schreib deinen Namen drauf. Deine Widmung. Meinetwegen. Da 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 da. Bitte, so? Danke, Paganini. Ich werde dir danken. Und wann wird das sein, schöne Bella? Morgen Abend, bei der Probe im Theater. Bei der Probe? Wenn alle der anderen dabei sind? Wir werden alleine sein. Eine Soloprobe für das Liebesduett. Also, bis morgen Abend um 6. Was ist morgen Abend um 6? Oh, Hoheit. Eine Probe, Hoheit. Eine musikalische Ballettprobe. Vielleicht kann ich dabei sein. Ich glaube nicht, dass es Hoheit besonders interessieren wird. Vielleicht doch. Sie können gehen, Signorina Giretti. Wie Hoheit befehlen. Eine unverschämte Person. Stellt meinem Gatten nach und macht auch dir schöne Augen. Du, sie darf dir nicht gefallen. Nur mich darfst du lieben. Du hast eine ganz andere Frau aus mir gemacht. Früher hatte ich nur Lust am Regieren und Befehlen. Doch jetzt, oh Niccolo, du darfst nur an mich denken. Nur an mich. Hörst du? Ja, ja, nur an dich, Elisa. Sag mir, wie viele süße rote Lippen hast du schon geküsst? Ich sag es nicht, wenn ich's auch wüsst. Hast du aller schönen Frauen Gunst, die du begehrt, erreicht? Ich sage nur, man hat's nicht leicht. Liebste, wenn du auch ein Sünder bist, will ich nicht dran denken. In meinem Garten, als die einzige Rose blüht. Dann sei dir gnädig auch verziehen. Niemand liebt dich so wie ich bin auf der Welt. Ja, mein ganzes Glück bist du allein. Alle Himmel öffnen sich. Alle Himmel. Meine Herz ist auf. Meine Herz ist auf. Sag mir,
hübsche Frauen siehst, was setzt dich gleich in Blut? Das liegt beim Mann schon so im Blut. Weich doch ihre Schienen aus, wenn sie das Köpfchen nach mir dreht. Dann ist es leider schon zu spät. Einem, der ein bisschen wahrhaft lieb, hält ihr auch die Treue, opfert nicht ein Fehler. Männer, schöne Frau, dann werden sie gleich schwach. Dann schau den schönen Frauen nicht nach. Niemand liebt dich so wie ich. Bin auf der Welt, ja nur für dich. Was wollen Sie, Pimpinelli? Ich habe eine Meldung zu machen, Hoheit. General Edouville aus Paris wünscht, Hoheit zu sprechen. Dann ist es wohl besser, wenn ich mich jetzt zurückziehe, Hoheit. Viel besser, tja. Lassen Sie den General eintreten, Pimpinelli. Sofort, Hoheit. Es wird nicht lange dauern, Niccolo. In höchstens 5 Minuten bitte ich dich, wieder hier zu sein. Wie Hoheit befehlen? Dir befehle ich nicht, dich bitte ich nur. Hier bitte, Herr General. Geh jetzt, Niccolo. Herr General... Hoheit, ich bitte um eine Audienz unter 4 Augen. Wie Sie sehen, sind wir allein, Herr General. Sie kommen von meinem Bruder aus Paris? Jawohl, Hoheit. Ich bringe Grüße von seiner Majestät, dem Kaiser. Und? Und von ihrer Majestät, der Kaiserin. Und? Ich habe einen Wunsch seiner Majestät zu übermitteln. Der ist? Die Kunst des Geigers Paganini in Paris bewundern zu können. Ich bitte, sich etwas deutlicher auszudrücken, General. Hoheit, ich glaubte, deutlich genug zu sein. Was will mein Bruder? Hoheit, es gehen hier am Hofe von Lucca Dinge vor, die danach angetan sind, das Ansehen der Dynastie zu schädigen. Herr General! Das ist die Meinung seiner Majestät. Man hat meinem Bruder scheinbar falsche Dinge hinterbracht. Paganini leitet mein Theater, weiter nichts. Dann wird es wohl ein leichtes sein, einen Ersatz für ihn zu finden. In meinem Fürstentum bin ich souverän. Paganini bleibt. Dann zwingen mich, Hoheit, Paganini verhaften zu lassen. Verhaften? Sind Sie toll? Ganz Paris spricht davon, dass die Schwester Napoleons und ein Geigen... Genug, General! Sagen Sie dem Kaiser, seine Schwester Elisa steht viel zu hoch, als dass das Geschwätz in Paris an sie heranreicht. Ich danke, General. Und ich warte, Hoheit. Warte auf eine bessere Antwort. Paganini verhaften? Ihn verlieren? Nein, nein. Ich kann es nicht fassen, nicht glauben, dass grausam ein Traum zerstört. Meine Welle, die Welle rauben, dem ganz mein Herz gehört. Das Glück will ich halten, das launenhaft, das Schicksal gestaltet mit eigener Kraft. Bin ich auch in die Welt zu nehmen.
Pardon, Hoheit. Signorina Schiretti? Pardon, ich suchte... Paganini? Nein, Hoheit. Meinen Gatten, den Fürsten? Wie meinen Hoheit das? Ich meine, Ihre amorösen Angelegenheiten hier am Hofe erregen Missfallen. Gerede, Hoheit. Leeres Gerede. Ganz ohne Grund entsteht kein Gerede. Verzeihung, Hoheit, aber was spricht man nicht alles über Eure Hoheit und Paganini? Und es ist doch bestimmt kein wahres Wort daran. Was soll das? Kein wahres Wort. Sonst hätte er doch nicht mir sein letztes Liebeslied gewidmet. Ihnen? Nein, diese Lüge ist zu naiv. Ihnen. Jawohl, mir. Hier ist das Notenblatt, Hoheit. Und da steht seine Widmung. Lesen Sie nur. Der schönen Bella Schiretti gewidmet? Hoheit, sehen also. Man soll auf das Gerede der Leute nicht hören. Darf ich wieder um das Notenblatt bitten, Hoheit? Danke, Hoheit. Dann werde ich mich zurückziehen, Hoheit. Das Lied. Mein Lied. Hoheit befehlen. Man rufe mir General Edouin. Sehr wohl, Hoheit. Hoheit haben befohlen. General, ich habe mir die Sache überlegt. Mein Bruder hat recht. Wenn auch an dem Gerede kein wahres Wort ist, Paganini muss fort. Er wird entfernt werden, Hoheit. Er soll verhaftet werden. Verhaftet? Jawohl. Und noch heute Abend während des Hofballes. Gleich nach seiner Darbietung. Aber wir haben... Kein Aber. Ich wünsche es so. Und nun kann das Fest beginnen. Was ist's, was unseren Sinn erregt? Sensation. Sensation. Die Menschen immer neu bewegt. Sensation. Sensation. Gerade heute ist ein solcher Tag, wo manches noch geschehen mag. Was nie im Traum man je gedacht, es wird geschehen in dieser Nacht. In dieser Nacht. In dieser Nacht. In dieser Nacht. Erzählen Sie uns mehr. Sie sind doch ein bisschen, und wir sind gespannt schon sehr. Ich sage nichts, verrate nichts und werde auch nichts sagen. Als Antwort weiß ich nur ein Wort auf alle Ihre Fragen. Paganini. Da bin ich, Sie sprachen von mir, wie eben gehört. Pardon, ja, da hab ich Sie wohl gar gestört. Sie haben uns nicht gestört. Man sprach von dem Künstler, der allseits verehrt, ein harmlos Geflüster, der Rede nicht wert. Man sprach von dem Künstler, der allseits verehrt, ein harmlos Geflüster, der Rede nicht wert. Sie müssen fliehen, Paganini. Du träumst, Bella. Fort, fort, bevor es zu spät. Beruhige dich, Kindchen. Mir wird nichts geschehen. Lass dir sagen. Ach was, du siehst Gespenster. Was heute drückt, sieht morgen anders aus. Verjag doch die Sorgen, sei nur. Paar. Hoheit! Was wollen Sie? Hoheit, ich weiß, was Sie vorhaben. Hoheit, ich bitte, ich beschwöre Sie, Sie dürfen es nicht tun. Wir haben uns bereits entschieden. Paganini! Oh mein Gott! Darf ich euch bitten auf ein Wort? Konzert. Was?
was ich heut spiele, das, was ich fühle, was heiß ich rege tief da drin. Ei, ei, Maestro Paganini, so stürmisch wild. Erhabene Frau, das, was ich spiele, muss ich fühlen, sanft oder wild, wie's mir ums Herz. Mein lieber Freund, man kennt den Funken schon, der eurer Zaubergeige entlockt den süßen Ton. Das, was ich heute spielen will, liegt in der Fantasie. Das eine weiß ich ganz gewiss, ich spiele so toll wie eh. Warum denn gerade heute, warum gerade heute so toll? Wovon ist euer Herz so voll? Soll's Leben sein, wenn schöne habt ihr erfahren, was habt ihr der Liebsten geschworen? Mademoiselle Bella Giretti und das Corps du Ballett singen und tanzen ein Menuett. Darbietung ist ein Geigensolo. Spiele nicht, Paganini. Soldaten sind da, dich zu verhaften. Flieh! Ich spiele. Niccolo Paganini farà sentire il suo violino.
Größten Geigenkünstler aller Zeiten. Und was sollen die Wachen, Hoheit? Präsentieren, wenn Paganini mit mir vorübergeht. Ihren Arm bitte. Piano, Maestro. Piano, ich kann nicht mehr. Wir sind gleich da, Bartucci. Dort sehe ich schon die einsame Schmugglerkneipe an der Grenze. Ach, diese Künstler soll ein Mensch verstehen. Er sitzt mir in diesem Luca und ich kann euch nicht wegbekommen. Und auf einmal, sofort nach dem großen Erfolg beim Hofball, flieht ihr wie ein Wahnsinniger ins Gebirge. Und was für ein Gebirge. Lauter Berge. Ich konnte es plötzlich nicht mehr aushalten. Man kann mich nicht gefangen halten. Auch nicht mit Liebe. Solange wir nicht über der Grenze sind, ist die Freiheit noch nicht gewonnen, Maestro. Am Ende werden wir doch noch geschnappt. Verzeihung. Oh, Dio mio. Die Schmuggler in der Kneipe werden wohl Wege kennen, die sicher sind. Komm. Da scheint ja allerhand Betrieb zu sein in der Gaststube. Umso besser für uns, wenn die Leute guter Laune sind. Wollen wir nun einfach so da hineinstolpern, Maestro? Es wird besser sein, wir horchen hier an der Türe erst einmal zu. Besser. Viel besser. Deine Würfel sind falsch. Hände weg von meinen Würfeln, oder? Ein Messer! Ah!
Junge, ich habe nichts gegen die Fröhlichkeit in meiner Kneipe. Aber das Messer muss weg, Folletto. Es soll keiner sagen, ich spiele falsch. Wenn du beleidigt bist, kannst du es ja der Polizei sagen. Was war das? An die Türe hat's geklopft. Kinder, nehmt die Wertsachen weg. Das könnte wieder mal die Polizei sein. Es ist niemand da. Ach, du bist ja dämlich. Still! Durchs Guckloch sehe ich zwei Männer. Die sehen nicht nach Polizei aus. Dann herein mit ihnen. Herein mit euch. Guten Abend, Leute. Oh, der sieht aber gut aus. Bin ich hier im Gasthaus zum rostigen Hufeisen? Das rostige Hufeisen bin ich. Was wollt ihr? Über die Grenze. Der Kerl sieht verdächtig aus. Polizeispitzel, wie? Nein, ich bin nur ein Musikant, ein Landstreicher, genau wie ihr. Ja, ich bin sein Begleiter Bartucci und das ist unsere Geige zum Beweis. Ha, eine Geige kann jeder vorzeigen. Spielen muss man können, das ist ein Beweis. Ja, spielt uns erst einmal einen lustigen Tanz, dass wir euch glauben können. Mir ist zwar nicht danach zumute, aber einen Pass muss man wohl überall vorzeigen. Er spielt! Niccolo Paganini, fara sentire in suo fiolino. Halt's mal. Jawohl, verdammt. Keine Begeisterung? Sowas hat das rostige Hufeisen noch nicht gehört. Ihr könnt ja spielen wie der Teufel, Mann. Da kann man nicht einmal mehr Bravo schreien. Und trotz seinem Geigenspiel macht er ein so trauriges Gesicht. Was ist dir? Bist du verfolgt? Da hat dich dein Mädel sitzen lassen. Ja, das wird's wohl sein. Mach dir nichts raus, die Weiber sind alle nichts wert. Da trink einen Schnaps. Das ist das beste Mittel, um alles zu vergessen. Hört mir die Kupfen sorgen voll und sagt zu Haus, das Weib bin toll. Was macht man da? Was macht man da? Schnaps, Schnaps, Schnaps. Ein gutes Mist gebrannt, wird doch gut gebrannt und nicht zu kalt und alles wird vorüber sein. Wenn hier auf Erden jeder Traum zuletzt zerrinnt wie eitel Schaum, das Schönste auch verweht wie Rauch. Wenn dieses Leben nur ein Spaß und man sich fragt, wozu ist das, wenn man zum Schluss zum Teufel muss. Was macht man da? Was macht man da? Schnaps, Schnaps, Schnaps. Ein gutes bisschen Brand, ein Kopf und ein Blatt und Milch. Und alles wird vorüber. Tänzchen, Anita! Still! Still, sag ich! Da hat's doch schon wieder geklopft. Eine lebhafte Grenze ist das heute Nacht hier. Kinder! Das ist ein Pärchen, ein feines Pärchen. Können wir uns hier in irgendeiner Kammer etwas ausruhen? Natürlich. Kommen Sie, Sie mit Ihren Glutaugen. Ich führe Sie. Ach, dem sein Glück bei Frauen ist das reinste Unglück. Verzeihung. Komm, Bartucci. Sehr wohl. Ja, ich mach schon auf. Und
ihr setzt euch mal hin und seid ein bisschen anständig. Das sind wir doch immer. Guten Abend, die Herrschaften. Kommen Sie herein, schöne Bella. Die sind aber fein angezogen. Verzeihung, ist das hier die verrufene Schenke zum rostigen Reibeisen? Hufeisen. Oh. Wollen die Herrschaften hier über Nacht bleiben? Ja, Moment mal bitte. Frau Wirtin, ja? Wir brauchen nicht viel. 2 Zimmer, einen Salon und ein Bad. Was gibt's denn da zu lachen? Haben Sie denn so etwas nicht? Ich hab für euch eine kleine Kammer mit Waschschüssel. Das wird auch genügen. Oh, wenn Sie meinen. Geht mal da die Treppe hinauf. Da oben ist das Appartement. Da hinauf? Na, geh schon, Kleine. Ja. So wie die mit uns umgeht, ich muss schon sagen. Ach, nun komm schon, du Jammerlappen. Oh. Eine zarte Verlobte. Hallo, Coralina. Ja, was ist denn, Beppo? Könnte man die beiden nicht ein bisschen abräumen? Ich kalkuliere, das lohnt sich. Nichts da, die räume ich ab. Macht ihr mal lieber, dass ihr in den Keller kommt und die Sachen zusammenpackt. In einer halben Stunde müsst ihr unterwegs zur Grenze sein. Ja, wir gehen schon. Komm, Valetta, auf die Klappe. Los, Kinder, alle in den Keller, da gibt's Arbeit. Darf ich den Herren noch etwas zu trinken bringen? Meine natürlich, natürlich. Ich hole Ihnen noch etwas Gutes, etwas ganz Gutes, Maestro. Ach, die bringt sich auch schon fast um wegen euch, Maestro. Verzeihung, reg dich nicht auf, Bartucci. In einer halben Stunde sind wir über die Grenze. Und dann sind wir weg von all den Weibern. Es sind Paris, Berlin, Wien und London. Alles will den großen Paganini hören. Ein neues Leben beginnt. Ein Leben, das ihr nur mit einer Geliebten teilen dürft. Mit dieser hier. Meine Geige, du bist weicher als die zarteste Frauenhand. Dein schlanker Hals ist schöner als der stolzeste Frauennacken. Deine Stimme klingt süßer als Liebesworte. Frauen, man liebt sie, man betrügt sie. Man wird geliebt, man wird betrogen. Du aber, du bist die einzige wahre Liebe, der ich treu bleiben will. Jetzt bin ich beruhigt. Für euch gibt's keine Weiber mehr auf der Welt. Paganini! Ach, du lieber Himmel, ist schon wieder eine da. Bella, du hier? Es war ein Aufruhr, als mein Barhofe merkte, dass du geflohen bist. Die Fürstin will die Grenzen sperren lassen. Nur hier an diesem Schmugglerweg konnte ich dich finden. Pimpinelli musste mich führen. Ich habe ihm eingeredet, ich wollte mit ihm fliehen. Bella, liebe, süße Bella. Oh, ist schon wieder erledigt. Du musst über die Grenze. Und ich fliehe mit dir, Nicolo. Ja. Du und ich, wir beide ganz allein. Maestro, die Geige, die Geige! Ach so, ja, natürlich, die Geige. Was ist dir, Nicolo? Was hast du? Ich hatte meine Geliebte vergessen, meine Geige. Für immer kann ich nur ihr gehören. Verstehst du das, Bella? Du nimmst mich also nicht mit? Vollkommen ausgeschlossen, wir nehmen sie nicht mit. Schade, dann muss ich in ein Kloster gehen. Das glaube ich nicht, Bella. Das wird der Marchese Pimpinelli nicht zulassen. Was denn, Paganini? Konnten Sie nicht auf Ihrem Zimmer bleiben, Sie? Maestro Paganini, Ihr faszinierender Blick hat meinen faszinierenden Blick leider schon wieder besiegt. Irrtum und Gratulation, Marchese. Wozu Gratulation? Zu Ihrer Braut, Bella Giretti. Komm, Bartucci. Bin schon dabei.
Viel Vergnügen, Marchese Pipinelli. Verzeihung. Unangenehmer Mensch. Bella, was sehe ich? Sie laufen Paganini nicht mehr nach? Habe ich noch nie getan, mein Lieber. Ich habe nur Interesse für ihn geheuchelt, um Ihre Liebe zu mir anzustacheln. Und das habe ich nicht gemerkt. Weil Sie sogar zur Liebe zu dumm sind. Ach, gehen Sie doch nach Hause, Sie. Was denn, Sie wollen mich wegschicken? Oh, Sie Waschlappen. Also, Madame, das geht zu weit. Sie lassen sich von mir entführen. Sie geben sich für meine Braut aus. Sie mieten mit mir ein gemeinsames Zimmer mit nur einer Waschschüssel und nun soll ich nach Hause gehen? Marchese, was erlauben Sie sich? Ruhe! Der Herr bin ich, Marchese Pimpinelli. Nein, dieses Temperament. Und Sie wollen mich heiraten? Und ob? Das ist mein letzter Wille. Gehen wir jetzt zusammen nach Lucca zurück? Was heißt Lucca? Wir gehen hier auf unser Zimmer. Aber das hat doch nur ein einziges Bett, Marchese. Na eben, tja. Das muss die Kneipe sein. Niemand hier? Alles so still. Er wird doch nicht mit den Schmugglern schon über die Grenze sein. Hey, was schnüffelt ihr denn hier herum? Seid ihr die Wirtin? Ja, was wollt ihr? Wer seid ihr? Nehmt mal euren Schleier hoch. Das kannst du haben, Alte. So. Ist das nicht? Ja, ich bin eure Fürstin. Ihr habt ihr Geld und haltet den Mund. Ja, aber was wollt ihr denn bei mir? Ich suche einen großen, schlanken Mann. Mit schwarzem Haar und feurigen Augen. Und einen Geigenkasten? Mhm. Ja, der ist bei mir und geht gleich mit einem Trupp unserer Leute über die Grenze. Unsere Leute kommen aus dem Keller herauf. Was soll ich denn sagen, wer ihr seid? Sagt, ich wäre eine toskanische Straßensängerin. Naja, in eurer Verkleidung sieht man euch die Fürstin auch nicht an. Kommt, Kinder, herauf aus dem Keller, es wird Zeit. Da kommt auch der Mann, den ihr sucht. Gehen wir endlich? Nur Geduld, Freundchen. Vor dem Abend noch ein trockenes Lied. Das ist so bei uns der Brauch. Komm, Anita, Schnaps her und dann singe. Lass sie den Schnaps ausschenken. Ich werde singen. Wer ist denn das? Was will denn die da? Geh weg von ihr, Anita. Lass sie singen. Sie hat die hübscheren Beine. Oh, meine Wege staunen. Ich weiß es nicht, wie nur ein leichtes Blut, mehr weiß ich nicht. Singe in Schenken, wo man mich gern sieht, für ihn bin ich sehr, mein lockendes Leben. Wer will Nacht, mein Liebster sei, gefällt er mir, ich lass ihn ein, er erinnert mich her, im Spinz euch hin. Wie einmal ich mein Herz geschenkt, gewiss noch manchmal an mich denkt, weil nichts. Geht nur. Es eilt. Geht, geht. Du bist geflohen. Ich könnte dich zurückholen mit Gewalt oder mit Liebe. Aber ich gebe dich frei. Geh mit der anderen. Du irrst, Anna Elisa. Es gibt keine andere Frau. Ich gehe allein und gehe, weil ich allein bleiben muss. Allein mit meiner Geige. Du darfst keiner Frau mehr hören.
mich vergessen, wenn ich hab dich lieb. Anna Elisa, vorbei. Maestro, auch wir müssen gehen. Ja, Bartucci. Komm in die Ferne!